Geliebte Claudette. Du, Claudette, bei einem Zierstrauch hockend auf meinem Wanderkoffer, bestrahlt vom bleichgelben Licht des Vollmondes, du hast zwei große schwarze Schwänze gleichzeitig geblasen, stöhnend und wollüstig, und ich erinnere dich, dürfte dabei zusehen und mein Gartenzwerglied hervorholen und im Mondeslicht wichsen. Als die beiden afrikanischen Hengstschwänze dein verhurtes Disco-Mädchengesicht bespritzten und es danach aussah wie eine glitschige weiße Mittelmeerqualle, kam es mir, und aus meinem kleinen steifen Zwergenpimmel tropften weiße Freudentränen auf das nachtgrüne Gras des Burggartens. Warum ich dir das schreibe, geliebte Claudette, ist kinderleicht zu verstehen. Ich war seit unserem Gartenerlebnis in Afrika Elefantenforscher. Ja, und eines Tages in aller Früh wachte ich im Elefantendschungel auf und musste feststellen, dass ich kein Gartenzwerglied mehr besaß, sondern zwei gewaltige Dickhalterpimmel, die prall und steif deinen Blasengelmund erobern möchten. Schreib mir bitte zurück, Claudette, weil meine Elefanteneier kochen schon. Scheiß auf die Gartenarbeit, lutsch meine grauen Riesenschwänze ins Spritzglück. So, rein in das Briefkuvert, den Liebesbrief. Hört dick, fingerflink, rein in das Kuvert. Das ist die Adresse meiner Geliebten. Ja, zugemacht und ab geht's zur Post.